Moin Leute, heute bin ich alleine im Wald unterwegs, um meine Lageraufbaufähigkeiten zu verbessern und einfach mal die Natur zu genießen. Es ist so entspannend hier draußen und ich freue mich darauf, ein bisschen zu experimentieren und verschiedene Techniken auszuprobieren. Ich werde die Ruhe und die frische Luft in vollen Zügen genießen. Wenn ihr Tipps oder Ideen habt, immer her damit. Ich merke immer wieder, dass eine größere Klappsäge von Vorteil wäre, gerade wenn man sich aus Baumstämmen das Lager etwas ausbauen möchte. Aber diese ist noch in der Anschaffung und so muss das Messer ausreichen. Wenn ihr mir eine Klappsäge empfehlen könnt, schreibt dies sehr gern in den Kommentaren.森村知道，若只是巴结，虚假的笑容掩盖内心的痛苦。虽然表面光鲜亮丽，心灵却在孤独中被爱。巴结的生存，虚假的世界。伪装外表，内心矛盾，追求表面的虚荣，终究失去灵魂的真实。不要为了获得别人的认可，而放弃自己的原则与底线。人生不是一场伪
伪装游戏，真诚才是长久生存之道。追求表面的虚荣，终究失去灵魂的真实。不要为了获得别人的认可，而放弃自己的原则与底线。人生不是一场伪装游戏，真诚才是长久生存之道。巴结的生存，虚假的世界，伪装外表，内心矛盾，追求表面的虚荣，终将失去灵魂的真实。不要为了获得别人的认可，而放弃自己的原则与底线。人生不是一场伪装游戏，真诚才是长久生存之道。巴结的生存，虚假的世界，伪装外表，内心矛盾，追求表面的虚荣，终将失去灵魂的真实。在纷繁的世界里保持真实，如同一株坚韧的大树，风雨无惧，内心坚定，才能走得更远更长久。Moin Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Ja, heute bin ich mal wieder im Wald unterwegs und zwar an der gleichen Stelle, wo ich letztes Mal mit meiner Familie da war. Es ist hier sehr schön, also man hat hier echt seine Ruhe und sehr idyllisch. Ja, heute bin ich mal alleine unterwegs und ja, habe meine Skills auch noch mal ein bisschen verfeinert. Das Tarp ist deutlich strammer aufgebaut und ja, ich habe mir heute auch mal die Axt mitgenommen, um mir noch ein bisschen besser das Brennholz vorzubereiten. Na, gut, ja, ansonsten wünsche ich euch viel Spaß mit dem Video und ja, genießt die entspannte Gegend hier. 在纷繁的世界里保持真实，如同一株坚韧的大树，风雨无惧，内心坚定。 Ich weiß, ihr habt auch schon etliche Videos in diesem Segment wie Biwak Survival gesehen. Und ja, leider ist halt der Kleine diesmal nicht dabei und meine Frau, dass wir noch ein bisschen die humorvolle Schiene fahren können. Aber nach der letzten Zeit, was wir hier so alles erlebt haben, ist mir auch nicht ganz so nach Humor, sondern heute ist mal so ein Tag, wo ich ein bisschen in mich kehren möchte und da ist so ein Lagerfeuer bombastisch.
巴结的生存，虚假的世界，伪装外表，内心矛盾。追求表 Infos zu 面 meinem 的 Equipment, was ich mir heute mitgenommen habe, findet ihr unten in der Videobeschreibung. Aber ich denke mal, das ist heute nicht gerade das Thema Nummer 1, sondern das, weshalb man auch manchmal, oder weshalb wir Männer manchmal einfach mal auf ein Feuer starren und einfach mal nicht zu viel reden, sondern einfach mal reden lassen. 巴结的生存，虚假的世界，伪装外表，内心矛盾。